Willkommen bei der Knut Werkzeugmaschinen GmbH in Wasbeck. Wir stellen Ihnen heute das CNC-Bearbeitungszentrum XMIL 450 vor. Ihr Einstieg in die leistungsstarke und wirtschaftliche Zerspannung. Die XMIL-Serie steht für ein hervorragendes Preis-Leistungs-Verhältnis. Dabei machen wir keine Kompromisse bei der Qualität. Das Maschinengestell ist kompakt und unter allen Belastungsbedingungen stabil. Edelstahl-Führungsabdeckungen schützen die Kugelgewindegetriebe und sichern die Präzision langfristig. Der kraftvolle Hauptantrieb liefert Spindeldrehzahlen von bis zu 10.000 Umdrehungen pro Minute. Für effektive Zerspannung steht Ihnen ein hohes Drehmoment im gesamten Drehzahlbereich zur Verfügung. Der robuste, armlose Werkzeugwechsler mit 12 Stationen hat sich im Produktionsalltag bewährt und sorgt für kurze Wechselzeiten. Die Zentralschmierung übernimmt die automatische Versorgung aller wichtigen Schmierstellen, was die Zuverlässigkeit sichert. Die leistungsstarke Steuerung Sinumerik 828D von Siemens hat sich als echtes Kraftpaket am Markt etabliert. Mit neuen Prozessoreinheiten und einem neu gestalteten Bedienkonzept aufgerüstet, wurde die Produktivität, Nachhaltigkeit und Cybersicherheit noch einmal gesteigert. Die Softwareoption ShopMill ist ebenso eine Empfehlung unserer CNC-Techniker. Diese ermöglicht eine einfache, dialoggeführte Bedienung und schnelle Programmierung. Vom Werkzeugbau bis zur Großserienfertigung. Die XMIL 450 bietet die passende Lösung. Profitieren Sie von unserer Erfahrung bei der Auswahl und Konfiguration. Die gesamte XMIL-Baureihe zeichnet sich durch Individualisierungs- und Automatisierungsmöglichkeiten aus. Vereinbaren Sie noch heute einen Vorführtermin.